Ja, herzlich willkommen zur WAGO Smart Grid Fachtagung hier im KM-Wirth Forum in Künzelsau. Ich denke, die Fachtagung bietet einfach die Möglichkeit des Austausches und auch mal aus der Wissenschaft Input zu bekommen für die sonst doch sehr technischen Themen. Es ist ein sehr breites Themenfeld der Energiewende, das wir angehen müssen. Und ich glaube, wir sind auf einem guten Weg mit den Technologien, mit der Vorstellung, wie wir das beherrschen können. Das Beste und Tollste an der Smart Grid Fachtagung ist einfach das Netzwerken, dass man zusammenkommt in den Pausen, inspiriert von den Vorträgen und der Podiumsdiskussion, um über die Themen nochmal zu diskutieren und auch neue Trends zu erkennen, an denen man zukünftig arbeitet. Wir haben so viele Herausforderungen in den Netzen und in der Integration und wir als Ladesäulenhersteller kommen mit sehr hohen Lasten jetzt in die Gebäude ran und sagen, wir brauchen sehr viel Energie für unsere Autos. Um das alles zu integrieren, um dort zu verstehen, wo die Probleme sind und diese dann auch auszudiskutieren, ist das eine hervorragende Plattform.